sonst und dann wird der nur bitter, ne? Ein bisschen Salz. Mache ich nachher noch zum Schluss noch ein bisschen mehr dran. Schweinefilet eingelöst. Das soll falsches Wild sein. Ja. Weit Schokolade. Sieht schon mal gut aus, ne? So ordentlich einen Schuss Tomatenmark unterrühren. Ja, unterrühren und das muss man jetzt mal so riechen auch. Weil das nennt man karamellisieren. Ja. Dann kommt der Zucker da so karamellisiert und dann riecht das besonders gut. Mhm. Und wieder Knoblauch. Hier. Ja. So, wie sieht's aus? Ja. Tomaten sind auch schon schön angeschnitten. Ja, noch ein bisschen noch, ne? Es darf nur, muss nur krustig braun werden, darf nicht wirklich verbrennen. Aber beim ersten Mal, das kann man ja nachher runterbrennen lassen. Ja. Das sieht schon mal gut aus. Wir machen jetzt mal die erste Portion. Wir machen jetzt den Knoblauch. Muss kurz anbraten. Dann mische ich das mit dem, was ich hier hatte, schon mal ab. Hast du alles? Ja. Oder der Weiß Und das ist eben auch so eine Soße für Rehgulasch oder für eine Rehkeule oder sowas. Schön mit Rotwein. Die würde ich jetzt allerdings natürlich nicht in Rotwein einlegen, sondern eben die Soße einfach nur mit Rotwein ablöschen. Ne? Und dann noch Wacholderbeeren, Lorbeer, ne? Ein bisschen von dem Beifuß. Das war aber ja jetzt in dem Sud schon drin. Ne? Wir machen auch Rouladen immer mit Rotwein. Genau. Und eine andere Soße kann man ja auch vieles, helle Soßen mit Weißwein, ein bisschen ablöschen. Und jetzt ist es eben so für die Farbe so schön, wenn man den Zeitpunkt immer gut abpasst, dass man das leicht anschmoren lässt, aber nicht verbrennen lässt und dann wieder ablöscht, dann hat man eine richtig schöne dunkle. Ja, also jetzt ist schon fast die Flüssigkeit weg, würde ich sagen. Bisschen dick. Ja, es kann schon dick sein. Ganz gut. Ja. War das reiner Rotwein, den du da jetzt eben hattest zum Ablöschen oder was war das? Das war der Sud, in den ich das eingelegt habe. Ach so. Wenn ich jetzt aber einen Rehbraten mache oder eine Rehkeule oder sowas, dann lege ich die ja nicht in Sud ein, dann lösche ich richtig mit Rotwein ab. Ah, okay. So.
Ja. Oh, habe ich den Rest schon dran? Ja, ne? Nee. Kann meiner Meinung nach ruhig noch dran. Und da kommt jetzt das Fleisch nochmal mit rein. Genau, jetzt machen wir erstmal noch ein bisschen Wasser drauf. Das ist eine richtige Soße. Also man kann das dann absieben, dass man eine ganz sämige Soße hat, aber ich finde es immer schade um die ganzen Sachen, die da Ja. drin sind. Hat ja schon eine schöne Farbe. So, das kann jetzt richtig zu einer Soße werden. Muss eigentlich auch Mehl irgendwo haben. Ist jetzt die Frage, wir können es ein bisschen andicken oder wir lassen es einfach so. Mama wollte es lassen. Ich habe